Ja, ich schau mal auf YouTube, was heute so los ist. Oh Gott, der Alarm. Luca will wieder die Welt zerstören. Schnell, ich muss die Rakete starten. Oh Gott, hoffentlich ist es nicht zu spät. 3, 2, 1, Start. Ha, ich zerstöre den Mond, ja! Mond ist futsch, jetzt die... Was ist das denn? Hallo, ich bin's wieder, dein guter alter Freund. Ich zerstöre die Erde! Niemals! Meine Atombombe! Haha, ja, hallo Freunde, ich bin's wieder, euer Pinguin. Ihr wart kurz vorm Untergang. Ich bedanke mich recht herzlich, dass ich zum Bürgermeister gewählt wurde und wünsche... Oh Gott, was ist das denn? Ein Kopf? Ah!